das Thema Konflikte im Alltag. Natürlich. Wir sind Menschen und haben Gefühle, Emotionen. Wir wohnen mit anderen Menschen sehr gerne zusammen. Wir langweilen uns, wenn wir also allein wohnen. Und dadurch haben wir aber auch manchmal andere Meinungen. Natürlich, wir sind individuell. Wir denken anders. Wir wollen viele Freunde haben. Wir viele Verwandte haben, die Familie vergrößert. Und dann entstehen aber auch manchmal Probleme. Probleme werden auch dann Konflikte, wenn wir also zeitlich nicht lösen werden. Dann gibt es viele Fragen. Wir alle haben vielleicht solche Erfahrungen, warum die Konflikte entstehen. Manche Leute sagen, dass wo die menschliche Interaktion ist, wo viele Menschen zusammen sind, दो बर्तन साथ रहेंगे तो बजेंगे ही, also man sagt so, und könnte das dann irgendwann diese Situation zu Konflikt führen. Und alle haben unterschiedliche Strategien auch, wie man das normale Leben führt. Wir werden freuen, wenn wir wissen, wie die Menschen die Situationen schaffen. Unsere Werte sind anders, Bedürfnisse sind anders, Erfahrungen sind unterschiedlich. Also wir versuchen mit Intelligenz alles zu beseitigen. Ja, Freunde, wer beginnt? Es ist wirklich interessant. Ja. Ja, Rishabh. Ich würde gern beginnen. Bitte schon. Also, ich wünsche mir eine Welt, in der keine Konflikte gibt. Mangels der Konflikte wäre die Welt ein besserer Ort gewesen. Und Konflikte sind einfach unterschiedliche Ideen oder Handlungen, die oft mit dem egoistischen Streben nach bekannten und unbekannten Bedürfnissen zusammenhängen, die in einem Zustand der Unruhe enden. Es ist ein notwendiger und dauerhafter Teil des Lebens. Wichtig ist, dass Konflikte natürlich sind. Es kann sich um einen leichten Konflikt handeln, der keinen Schaden verursacht, oder um einen ungeheuren Konflikt, der zu irreparablen Schäden führt. Eigentlich ist der Konflikt selbst weder gut noch schlecht. Manchmal gibt es den Konflikt zwischen unser Gehirn und unser Herzen. Wir denken über etwas viel nach. Wir können nicht unsere Gedanken ausschalten. Dies würden als intrapersonaler Konflikt genannt. Die Trennung zwischen ihren Worten und Handlungen kann zu ihren Worten und Handlungen kann zu inneren Turbulenzen führen. Intrapersonale Konflikte sind ein psychologischer Kampf für die Person, die sie erlebt. Während intrapersonale Konflikte schwierig sein können, führt ihre Lösung zu einem stärkeren Selbstverständnis. Die anderen Typen des Konflikts sind zwischenmenschlich und Intragrupps-Konflikte. Konflikte zwischen zwei oder mehr Personen, zum Beispiel ein Streit zwischen einem Freund und einer Freundin oder zwischen einem Schüler und Kommilitonen oder Lehrer oder zwischen Freunden oder Kollegen. Der Konflikt geschieht wegen verschiedener Meinungen. Das ist bestimmt, dass wir alle unterschiedliche Meinungen haben. Manchmal ist es nicht möglich für beide Teilnehmer des Konflikts zurechtzukommen.
Aber wir sollen auch die Meinung der anderen Menschen zuhören und versuchen seine Meinung verstehen. Dann sollen die Teilnehmer unter eine Entscheidung kommen. Diese Weise denke ich, dass Konflikt geschafft wird. Wir sollen uns von der Situation trennen und dann sollen wir die Zeit nehmen, um unser Gehirn cool zu halten. Das ist ja schwierig, aber es wird eine gesündere Lösung für den Konflikt finden. Dadurch können wir entspannen. Und ich möchte sagen, wie es schon gesagt wurde, dass es nicht so heiß gegessen wird, wie es gekocht wird. Also viele Konflikte betreffen kleine Dinge, die groß erscheinen. Wir sollen einen Schritt zurückgehen. Nachdem sie eine Perspektive gewonnen haben, sind sie möglicherweise weniger wütend. Und nach meiner Meinung, wie es auch gesagt wird, dass die eine Hand wäscht die andere. Und ich habe mit meiner Meinung das verbindet. Ich meine, dass die Konflikte wie die Klappe ist, die zwei Hände braucht. Was wenn es nur eine Hand zu klappen gibt? Tatsächlich ist es nicht möglich, mit einer Hand zu klappen. Genauso wie Konflikte. Also, wenn einer des Teilnehmers interessiert sich nicht im Streit und nimmt einen Schritt zurück, dann wird der Konflikt nicht geschehen oder vergrößern. Ja, das ist alles von meiner Seite. Danke. Sehr schon, Rishabh. Und das ist wirklich sehr interessant zu wissen, was könnte zu einem Konflikt führen und wie die Menschen reagieren. Wenn sie gut gelaunt sind, dann ist ihnen alles egal, auch wenn das viel kostet. Ihnen ist egal, aber manchmal sie werden sehr verrückt, auch für ein Pesha. Das ist wirklich sehr schön und ganz anders. Menschen zu Menschen. Manche Leute geben auf und also wie die Menschen reagieren, ist auch interessant zu wissen. Manche Leute einfach wollen das vermeiden. Sie wollen darüber nicht diskutieren. Sie denken, Konflikte muss irgendwie vermeidet werden. Aber das Problem bleibt da, ungelöst. Manche fühlen verärgert, aber äußern sich nicht. Manche sagen gleich vor dem Mund. Manche wissen und verneinen trotzdem, dass es gibt kein Problem, obwohl Problem da liegt. Was denken Sie? Warum man darüber nicht offen spricht? Oder was könnte ein Problem sein? Einige Beispiele auch bitte. Und wie war Ihre Erfahrung? Wie haben Sie das beseitigt? Wie haben Sie eine Lösung gefunden? Mit Gewalt, ohne Gewalt oder ja, einfach so? Ja, Hallo. bitte. Ja, Kunal. Ja, ich glaube, dass Gewalt oder ohne Gewalt, das ist doch keine Frage. Eigentlich ist die Lösung liegt im Gedanken. Aber zuerst muss ich auch ein bisschen über das Thema etwas sprechen. Also Konflikt bedeutet Uneinigkeit zwischen Menschen, wie schon wir haben diskutiert. Konflikt ist ein sehr wichtiger Teil des Lebens. Und wir können nicht unser Leben ohne Konflikt vorstellen. Und insbesondere dieser Zeit, es ist doch viel verlangt. Konflikt bedeutet Uneinigkeit, wenn zwei Menschen nicht eine Meinung teilen und auch gleichzeitig nicht einander respektieren. Oder manchmal, was ist der beste Weg, um eine Lösung zu finden und so weiter. Das heißt Konflikt. Der Konflikt ist überall oder allgegenwärtig, unabhängig von Kaste, Religion, Gesellschaft, Politik, Bildungssystem und so weiter. Das bedeutet, können wir nicht uns davon retten. Das wird immer bei uns. Und wenn etwas bleibt immer bei uns, sollten wir es für unsere Entwicklung verwenden. Oder wenn das Leben, das kann auch gesagt werden, wenn das Leben dir Zitronen gibt, mach Limonade daraus. Und das ist die Wahrheit, ehrlich gesagt.
Die Menschheit entwickelt sich bis jetzt wegen des Konflikts. Wenn es keinen Konflikt gibt, gibt es auch keine Entwicklung. Zum Beispiel diese Corona-Krise ist auch ein Konflikt. Es gibt Menschen, die daran leiden und auch beklagen, warum Gott uns in solche Situationen gelangen hat. Das ist doch eine Perspektive. Und auch einige Menschen, die bereit sind, um einen neuen Lebensstil zu lernen, sie haben diese Situation sehr einfach akzeptiert. Sie praktizieren die Schutzmaßnahmen und machen weiter. Und auch einige Menschen, sie denken, wenn wir draußen gehen, werden vielleicht wir ins Problem geraten. Das ist doch eine Perspektive. Aber wie lange kann man sich auf draußen gehen zu verzichten? Das ist nicht möglich. Und ja, Lösung zu finden für einen Konflikt ist doch schwer. Aber zum Beispiel, wie kann man den Konflikt überwinden? Ich möchte es mit einem Beispiel erklären. Eigentlich, wie ich schon gesagt habe, das Konflikt kann nur mit dem hat zu tun mit Gedanken. Wenn das Gedanken ist verändert, vielleicht die Situation oder die Problem wird auch gelöst automatisch. Das Beispiel ist, das ist ein sehr populäres Beispiel, 4 Minuten Meile per Jahre. Bevor 1954 wurde es geglaubt, dass eine Meile nicht in 4 Minuten gelaufen werden. Und alle Athleten waren auch überzeugt, weil alle sagten, die Ärzte, Wissenschaftler, dass die menschliche Lunge nicht geeignet sind. Und es gibt auch viele Theorien, sagten auch, dass es ist nicht möglich. Und deswegen niemand konnte das früher schaffen. Aber das wurde von Sir Roger Bannister widersprochen. Und er hat seinen Gedanken geändert. Und er hat das Rennen im Zeitraum von 4 Minuten erledigt. Und danach viele hunderte Athleten hatten auch das Rennen im Zeitraum von 4 Minuten erledigt. Weil das war Schnee von gestern geworden. Am Ende möchte ich auch ein Zitat hier sagen von Dale Carnegie. Er hat gesagt, dass 2 Menschen schauten aus den Gefängnisstangen heraus. Einer hat den Schlamm gesehen, der andere hat Sterne gesehen. So, die gleiche Situation hat das Potenzial, das Problem in eine Chance zu verwandeln. Ja, die Lösung liegt nur in Gedanken. Wenn wir das Gedanken ändern können, vielleicht die Problem kann auch in eine Möglichkeit verwandeln. Danke. Ja, schon, bitte. Ja. Darf ich? Ja, bitte. Gerne, Jens. Hallo, guten Tag alle. Heute spreche ich über Konflikte im Alltag und ihre Lösungen. In dieser geschäftigen Welt nehmen die Streitigkeiten von Tag zu Tag. Die Menschen sind einfach bereit, mit allen zu kämpfen und zu verlieren auch gleich die Beherrschung. Eine höhere Kampfrate gibt es dort, wo die Bildung und die Grundlegenden menschlichen Etiketten weg sind. Wenn jemand hier Auto nur abschließt, nicht angefahren hat, ist der andere bereit, ihn zu schlagen. Er vergisst die Regierungsregeln. Ein anderes ist das Parken von Autos. Das ist ein sehr häufiges Szenario, mit dem wir meistens konfrontiert sind. Manchmal parkt jemand sein Fahrzeug vor unserem Haus und wir haben keinen Platz, um in unser Haus zu gelegen. Deshalb ist unsere Pflicht, die verständlich zu machen, und wir haben es, wenn es nicht versteht sollten, wird die Verkehrspolizei anrufen. Jetzt geht es darum, wie man sich von Konflikten verhält.
der beste Weg ist, von sich selbst aus zu beginnen. Wir sollten über grundlegende Etikette informiert sein und einige Leute kennen diese Dinge auch über sie wissen nicht, wie sie kontrollieren sollen ihr Ego. Wenn die Leute es nicht wissen, dann graben sie ein Loch für sich selbst. Alles hat eine Lösung, wenn wir anfangen, darüber nachzudenken. Heutzutage beobachte ich Mahabharat und habe von Gott Krishna gelernt, dass wir keine Konflikte führen sollten, bis der Weg des Friedens offen ist, weil dies sehr nützlich und effektiv ist. Wenn dies jedoch nicht geschieht, sollten wir unsere Stimme erheben und Maßnahmen ergreifen sie. Das ist alles von meiner Seite. Sehr gut. Also wir sollten das vermeiden und versuchen immer offen zu sein, geduldig zu sein. Ja, wunderbar. Ja. Und ist das auch vielleicht der Grund, dass wir viel von anderen erwarten? Bis wir gegenseitig etwas bekommen, fühlen wir uns zufrieden. Aber wenn jemand, der uns geholfen hat, auch von uns etwas erwartet, denken wir plötzlich, das ist zu viel. Ja. Wir denken, und dann plötzlich mögen wir vielleicht diesen Menschen nicht mehr. Wir sagen das, wir sehen als älter, nutzlos, humorlos und dann sagen, er ist selbstjustisch oder ja auch brutal. Genau. Ja. Okay, wer ist jetzt dran? Ich denke, vielleicht, wie Kunal hat schon gesagt, Konflikte sind ein Teil des Lebens. Und wir können das vielleicht nicht vermeiden. Oder vielleicht die ganzen Probleme und ganze Konflikte können wir nicht absagen. Aber ja, das ist es, können wir diese Problem reduzieren. Das kann sagen. Heutzutage, wegen Corona, wie Kunal hat hier schon äußert, gibt es auch viele Probleme. Und diese Probleme verursachen die Konflikte. Viele in dieser Zeit sehen viele vielleicht Immigration Arbeiter zum Heimat und sie haben kein zu essen und die Situation ist vielleicht sehr gefährlich. Und das ist hier auch ein Thema zum Konflikten zwischen die Politik Partei. Aber das soll es sein. Aber warum ist das? Das verstehe ich ganz nicht. Vielleicht das ist auch etwas für eine gute, das denke ich. Und hier das steht, dass Konflikte sind immer der Teil des Lebens. Und damit ich bin ganz einverstanden. Ich denke, vielleicht gibt es viele Gründe. Das habe ich auch in meinem Leben erlebt und möchte es auch hier äußern, ob die Lösungen oder vielleicht die Ursachen für anderen gehen oder nicht. Das weiß ich vielleicht nicht, aber diese Lösungen gehen für mich. Das meine ich. Der erste Grund ist vielleicht die Misunderstanding, wie sagt man, Missverständnis voll. Das ist vielleicht eine Missverständnis vielleicht verursache viele Probleme und diese Probleme vielleicht geht zum Konflikten. Und das ist vielleicht wirklich sehr schlecht. Diese Missverständnisse sind vielleicht zwischen auch die Political Party, vielleicht die anderen Menschen und vielleicht auch in die Beziehung.
wie eine Frau und zwischen einer Frau und einem Mann vielleicht. Aber die Lösungen für mich ist die Diskussion oder die Kommunikation zwischen die beiden Gruppen, zwischen die beiden Parteien. Und das ist vielleicht recht, wie einer meiner Freunde hat schon gesagt, Toleranz hier ist auch die Lösung. Wir sollen die Meinung von anderen akzeptieren. Vielleicht nicht akzeptieren, wir sollen die Meinung von anderen Personen überlegen. Wenn wir die anderen Meinungen nicht akzeptieren können, dann sollen wir vielleicht die Meinungen ein bisschen zuhören und überlegen. Das meine ich. Der zweite Grund, das denke ich, vielleicht ist Unwissen. Jemand vielleicht haben nicht so viele etwas erlebt, oder kann man sagen, hat nicht die letzte Situation erlebt und er versteht nicht vielleicht die Situation besser. Aber die andere versteht das vielleicht besser. Dann ist das auch der Grund für die Konflikte. Dann die beiden wollen nicht verstehen. Vielleicht nicht wollen, sie können nicht verstehen. Beide sind vielleicht hochmütig und sie vertrauen an selbst und aber nicht an anderes. Und sie denken, dass ich habe Recht und er oder sie hat Unrecht. Und das vielleicht verursacht Probleme und Konflikte. Aber gibt es auch die Lösung? Vielleicht nach mir ist Zeit eine beste Schlüssel für dich. Mit der Zeit versteht man alles. Oder kommt Zeit, kommt Rat. Und dann versteht man alles. Und ja, wenn die andere Person das gleich erlebt, dann konnte er vielleicht besser verstehen. Und Persönlichkeit ist auch manchmal ein Problem. Wie? Ich meine, vielleicht eine Person ist stärker als anders und vielleicht die andere kann das nicht akzeptieren. Das ist richtig gesagt, das Bessere ist der Feind der Guten. Wir können vielleicht die bessere oder die beste nicht akzeptieren. Und das verursacht Probleme und Konflikte. Aber gibt es auch die Lösung? Und die Lösung ist vielleicht hier auch Akzeptanz. Ob er stärker oder stärkest ist, soll man das akzeptieren. Aber wie kann man das akzeptieren? Das ist vielleicht auch eine Übung und das ist vielleicht auch mit Gefühlen zu tun. Man kann nicht eine Wettbewerber so einfach akzeptieren. Das ist vielleicht recht. Das ist nicht so einfach zu akzeptieren. Aber das ist auch Übung, dass man soll praktizieren und mit Gefühl kann man das verstehen. Aber das meine ich ganz nicht, dass die Wettbewerben und die Konkurrenz nicht wichtig sind. Wie Kunal hat auch hier gesagt, mit einem Beispiel von einem Athlet, Wettbewerb und Konkurrenz sind sehr wichtig, aber ich meine, diese sind nicht auf die Kosten von Konflikten. Wir sollen von diesen Wettbewerben und Konkurrenz lernen, aber vielleicht wir sollen nicht die Konflikte verursachen. Das meine ich. Und die letzte Form des Konflikts ist vielleicht die Verraten. Eine Person verrat das Vertrauen einen anders, das ist wirklich schlecht. Und das verursacht die Probleme. Viele erwarten das ganz nicht, aber das ist vielleicht die Wahrheit des Lebens. Dann gibt es auch viele negative oder schlechte Personen da. Und man sollte auf das Beste hoffen und auf das Schlimmste gefasst sein. Hier konnte man nichts etwas machen. Wenn jemand etwas falsch mit dir gemacht hat, dann in dieser Zeit kannst du jetzt nicht etwas machen.
dass dann vielleicht die Lösung ist, vergib und lass los die Situation. Und wenn wir Zeit oder eine richtige Zeit kommt, dann sollen wir antworten. Und jetzt können wir dagegen nichts machen. Und wenn wir etwas machen, dann schadet uns. Deshalb sollen wir jetzt etwas nichts machen. Und wie Sie haben gesagt, Herr Seni, Erwartung ist wichtig, wirklich eine Ursache für Konflikte. Ja, ich denke, Erwartung ist die Wurzel allen Jubels. Und Erwartung ist wie ein Geist. Wenn wir viele von anderen erwarten, dann haben wir viele Probleme. Aber wenn wir sonst nicht vielleicht. Und vielleicht die Lösung hier ist auch, wir sollen nicht so viel erwarten. Sie haben nicht viele Erwartungen an ihre Partner, Kollegen, Partnerin, aber versuchen Sie zu verstehen, was er oder sie von Ihnen erwartet. Dann kann die Situation besser sein. Das denke ich. Danke. Vielen lieben Dank. Sehr gute Ideen haben wir ja bekommen. Auch Tipps. Okay, sehr schon. Erwartungen hat ja Wurzel gesagt, Schlüssel gesagt. Aber es ist nicht möglich. Wenn wir mit jemandem wohnen, dann erwarten wir automatisch. Das ist ja auch nicht möglich. Wir erwarten automatisch. Das ist nicht in unseren Händen vielleicht. Aber vielleicht könnten wir kontrollieren. Wir müssen. Die Erwartung sollen wir kontrollieren, aber gleichzeitig wir sollen verstehen oder vielleicht versuchen zu anderen verstehen, was vielleicht er oder sie von ihnen erwartet und sie von uns erwartet. Das sollen wir verstehen. Ein bisschen Erwartung ist vielleicht, das geht vielleicht. Genau, richtig. Und es ist auch hochinteressant, dass viele Menschen heiraten, weil sie einander sehr gut verstehen. Nur dann erst heiraten sie. Aber nach dem Heiraten denken sie, oh mein Gott, was habe ich begangen? Also vielleicht erwarten sie dann mehr oder sie haben den Menschen gar nicht verstanden. Sie denken dann, oh, soll ich jetzt Kompromiss schließen oder ja. Genau. Hallo? Ja, Jitendra, bitte. Hallo, guten Tag. Guten Tag. Ich habe eine Frage. Ich habe auch eine Probleme mit Konflikt. Und was sollen wir machen, wenn wir Konflikt haben? Aber manchmal ich weiß nicht, was soll ich machen. Ich habe viele Probleme mit das. So, nach meiner Meinung, ich denke, in dieser Situation, wir können mit unserer Erfahrung, Lösungen machen. Genau. Zum Beispiel Dev Sir, Sie haben viele Erfahrung in unserem Art, also Sie können uns lernen, wie können besser machen. Also ich kann nur meine Erfahrung sagen. Die anderen sagen ihre Erfahrung. Natürlich, also was ich mache, das kann ich sagen. Zum Beispiel. Okay. Ja, also natürlich, zuerst würde ich sagen, dass wir müssen uns selbst akzeptieren. Manchmal wir posieren künstlich, was wir eigentlich nicht sind. Wir zeigen, ich bin ja ein cooler Typ, ich bin aber nicht. Wenn ich sowas posiere, alles wird natürlich exponiert nach einiger Zeit. Ich zeige ihnen, dass ich bin sehr modern und ich habe genug Geld, aber ich habe vielleicht nicht. Aber nach einiger Zeit wird das alles vorn und dann enttäuschen die Menschen, dass, oh, er war nicht der Typ. Also wir sollten vielleicht sowas nicht zeigen, was wir nicht sind. Und wenn wir einige schlechte Gewohnheiten haben, sollten wir selbst davon abraten. Könnte das vielleicht helfen. Oder
Zum Beispiel, wenn Sie zu Hause oder wenn Sie mit Freunden sind und Ihnen etwas nicht gefällt, dann sollten Sie klar sagen, meiner Meinung nach. Ansonsten wird das später sehr problematisch. Und zum Beispiel meine eigene Erfahrung. Also, wenn ich vielleicht am Abend immer also gutes, gekochtes essen will, dann sollte ich auch am Anfang, also Entschuldigung, hier gibt es so viele Vögel bei uns heute. Ja, also wenn mir etwas nicht gefällt, dann sollte ich auch das sagen. Es tut mir leid, das ist anders. Ich denke ganz anders. Also nächstes Mal sollten Sie darüber nicht reden oder sowas nicht tun, was also mich vielleicht verletzen könnte. Das sollte ich klar sagen. Das ist keine Lösung, dass ich einfach verneinen, oh nein, das ist ja kein Problem, aber ich fühle das problematisch. Dann muss ich sagen. Und noch ein Rat wäre vielleicht, wir sollten die tote Leichen nicht entwurzeln. गड़े मुर्दे नहीं उखाड़ने चाहिए. Zum Beispiel etwas irgendwann passiert ist und dann jetzt immer wieder bringe ich das, ja, du hast auch irgendwann was gemacht und jetzt mache ich das selbe, also das ist ja Ausgleich. Diese Weise wäre dann vielleicht keine Lösung. Oder ja, und noch eine gute Tipp vielleicht für Sie. Also unsere Beziehungen sollten mit anderen aus persönlichen Erfahrungen entwickeln. Das heißt, nicht von anderen. Zum Beispiel in meiner Familie gibt es 5 oder 10 Mitglieder. Ich sollte selbst erleben, wie die anderen eigentlich sind. Zum Beispiel, meine Frau sagt das, oh, dieser Mensch ist nicht gut. Das sollte ich nicht einfach hören und akzeptieren. Ich sollte das selbst erleben und nur dann demgemäß reagieren. Nicht einfach blind glauben. Und wenn ich mit jemandem Problem habe, dann sollte ich auch das Problem selbst schaffen, selbst beseitigen. Ich sollte nicht mit Hilfe von anderen, weil wenn der dritte Mensch inzwischen kommt, dann wird manchmal das Problem verschlechtert. Da gibt es vielleicht keine Lösung. Das heißt, ich muss selbst vorne kommen und darüber diskutieren und sagen einfach, ich sollte sagen, ich habe das so verstanden, ist das so, denken Sie so, das wäre vielleicht zu viel oder das akzeptiere ich nicht. Sie müssen nicht einfach großzügig zeigen, dass Sie sind offen, Sie können alles tolerieren. Sie müssen das nicht. Sie müssen versuchen, das Problem zu beenden, aber mit Positivität oder mit Respekt oder und damit alle benefitieren können. Oh, Entschuldigung, ich habe zu viel gesprochen. Ja, Frau Kamla, bitte. Ja, vielen Dank, Sir. Bitte schon. Frau Kamla, Sie werden vielleicht besser erklären. Nein. Dieser Tipp für Konflikte überzuwinden ist auch sehr gut. So, bis jetzt habe ich genau zugehört und ich komme zu einer Kompromiss. Oder ich mache ein bisschen eine Zusammenfassung. Bis jetzt haben Sie über Konflikte im Leben und das ist unvermeidbar haben diejenigen, die bis jetzt gesprochen haben, geäußert. Und ich denke, dass Jitendra, Rajan, Dev, Jayant und einige anderen haben auch einige Tipps gegeben. Und ich denke, Konflikte, die Gegenteil von Konflikten sozusagen, wird Kooperation, Kompromiss, Kreativität
eine neue Ansicht auf diesen Probleme oder Konflikt aus einer kreativen Lösung. Und dann kontrollieren hat jemand gesagt, dass Kontrollieren von unseren Erwartungen von anderen oder Kontrollieren von diese Emotionen. So, diese 4 Ks, ja, Kooperation, Kompromiss, kreative Lösungen zu finden oder Kontrollieren von unseren emotionale Outburst oder diese Schreien und so weiter, wird uns beim Konflikt abbauen oder Konflikt überwinden helfen. Ich bin darüber überzeugt, dass ohne Konflikt geht unser Leben gar nicht weiter. Aber mit cooler Gehirn kann man alles überwinden und eine gute Lösung daraus finden und etwas kreativ daraus bekommen. Zum Beispiel Rajan oder der davor gesagt hat, diese Corona-Krise ist auch eine Konfliktsituation für uns in unserer ganzen Welt. Aber daraus haben wir eine kreative Lösung gefunden. Wir bleiben zu Hause. Wir finden neue Wege, unseren Leben weiterzuführen. Und wir haben unsere Verwandte und diese Beziehungen neu erfahren und gefunden. So, nur aus Konflikten kann man neue Lösungen herausfinden und nur daraus geht unser Leben auch mit guten, schlechten Konflikten zu guten Neuentdeckungen und das ist meine Meinung. Ja, Konflikt ist gut am Ende des Lebens. Ne? Wir brauchen Konflikte zu entwickeln, in unserem Leben fortzusetzen. Vielen Dank. Bitte schon, Sie haben Recht. Ohne ganz Konflikte geht es nicht und wäre vielleicht das Leben auch langweilig. Ein bisschen streiten und ist schon okay. Konflikt ist ein bisschen vielleicht seriös, das ist ein bisschen negativ. Bevor Konflikt gibt es vielleicht andere Meinungen und dann, wenn wir Geduld haben, zuhören und versuchen zu verstehen, warum der Mensch das gesagt hat. Das ist so gemeint oder habe ich falsch verstanden? Manche Leute reagieren sehr schnell. Das wäre auch manchmal gefährlich. Ja. Okay. Ja, meiner Meinung nach gibt es Situationen. Okay? Zuerst gibt es Situationen, dann führt zu Diskussion und wenn diese Diskussion ohne Kompromiss oder ohne gute Lösung für die beiden oder diejenige herausgefunden wurde, dann führt das zu Konflikt. So, man muss diese Situation nach Konflikten nicht führen lassen. Wir sollten klug darauf sein, dass wir von Situation nach Konflikt ist ein bisschen weg. So, wir müssen das vor diesem Konflikt die Situation lösen. Ja. Ja, wirklich, das wäre eine gute Lösung. Also, wir lassen die Situation nicht entstehen. Bevor das sollten wir ja zeitlich demgemäß reagieren. Okay, sehr schon. Genau. Okay, Suminda oder andere Freunde, wer will jetzt weitermachen? Und wer hat große Familie? Also das habe ich einfach gefragt, weil ich denke manchmal, wenn eine große Familie es gibt, dann gibt es auch viele Probleme. Ja, bitte. Ja, Sie haben recht gesagt. Also
größer, sondern man auch mit ihrer Schwiegereltern lebt, dann gibt es auch einige Probleme. Also wir sind verschiedene Menschen und manchmal unsere Meinungen stimmen nicht miteinander zu und deswegen existieren auch einige Konflikte. Aber am Ende soll man das selbst fragen, dass was für eine Beziehung man hat. Ist das ein persönlich oder professionell? Ne? Und wenn es professionell ist, dann ja schon, wie Frau Weyer gesagt haben, dass wir können mit so vielen Takten das alles behandeln. Aber manchmal, wenn es um persönlichen Konflikt geht, dann sind wir sehr emotionell und dann vielleicht fallen uns diese Ideen oder Taktik nicht ein. Dann sind wir nur mit unseren Emotionen so sozusagen, also wir sind nur einfach also in unsere Emotionen geraten, dann finden wir keinen Ausweg. Ne? Und bei mir ist es so, dass ich habe sowas ein Gefühl, dass je schneller wir mit unseren nahestehenden Personen versionen, desto schöner und besser ist es. Ne? Weil wir können, also ich kann nicht einen Kompromiss über meine innere Ruhe schließen. Also ich will sofort eine Lösung haben, sonst also verliere ich meine innere Ruhe und das kann ich nicht machen. Dann kann ich nichts einfach im Leben machen und deswegen ist es so. Und manchmal, wenn die andere was Negatives gemacht hat, dass wir sollen auch dieses Gefühl haben, den anderen zu verzeihen, nicht nur einfach immer aus einer Mücke einen Elefant machen. Ne? Wir sollten einfach versuchen, den anderen zu verstehen, dass warum er oder sie mir sowas gesagt hat und vielleicht ist oder er ist im Stress und kann er das nicht gut behandeln, dann vielleicht wir sollten versuchen, den anderen zu verstehen. Ne? Und ja, nur die sind die Sachen. Und ja, wie die anderen schon gesagt haben, Geduld und Toleranz, die sind auch die einige Lösungen, die man hat. Und Konflikte sind sowas in unserem Leben, dass wir können einfach nicht davon entrinnen. Die sind Teil des Lebens. Ne? Und nur durch die Konflikte, können wir unsere eigenen Begabungen einsehen, dass wie kreativ sind wir, dass wir so komplizierte Situationen, wie wir das lösen. Ne? Und wenn wir schon die Lösung schnell finden, dann sind wir stolz auf uns, dass wir haben das ja schon behandelt. Auch wir können was Großes behandeln. Und immer wenn ich mit den anderen Konflikt habe, dann versuche ich, also ein Buch von Rhonda Byrne, es gibt ein Buch, es geht um die Positivität des Lebens, das zu lesen, weil ich denke, dass wenn ich dieses Buch lese, es gibt so viel um Positivität, dass das kann die alle Umstände und Situationen ihres Lebens einfach umändern. Und die sind die einige Sachen, die ich mag. Genau. Und auch manchmal gibt es Probleme, weil die Situation verändert sich ganz. Nach Heiraten kommen viele Mitglieder neu in die Familie und dann sie erwarten von anderen viel und diese alten Menschen erwarten ganz anders. Und dann dann so ist es auch. und diese aber diese denken dann, ja, das ist meine Freiheit und Individualität und das muss ich genießen. Niemand will Kompromiss schließen und dann solche Gefühle, ja, werden für einige Zeit unterdrückt vielleicht, aber dann wird das noch gefährlich und das könnte vielleicht auch die ganze Familie zerstören.
Aber bei mir würde ich sagen, dass meine Schwiegereltern, sie sind sehr erleuchtet, würde ich sagen, dass sie also am Anfang, ja, würde ich das nicht sagen, das war ein sehr schönes, aber jetzt wird es schöner, weil wir verstehen uns gut ein und wir versuchen, was den anderen sagt, das zu stimmen. Ne? Und ich glaube, wenn man auch nicht will, dann manchmal für den anderen was zu machen, hat auch einen schönen Sinn. Genau. Wenn wir zustimmen, gibt es kein Problem. Problem also entsteht nur, wenn wir absagen. Genau. Okay. Harpreet will vielleicht was sagen, oder? Ja, Bitte. ich möchte sagen, guten Morgen an alle. Morgen. Ja, ich habe dieselbe Meinung wie Suminder. Suminder, Sie haben sehr, sehr gut gesprochen. Ich bin auch verheiratet seit 25 Jahren und ich habe 2 Kinder und ich wohne in einem großen Familie und ich habe auch die Schwiegervater, Mutter und alle anderen Personen zu Hause. Und wir haben dieselbe Konflikte alltag und wegen des Coronavirus Dienst helfen, Dienst nicht kommen und wir haben alle Aufgaben. Entschuldigung, ich bin nicht so flüssig wie andere. So, wir können alle Aufgaben selbst machen und manchmal es gibt Konflikte mit Kindern auch und mit Schwiegereltern auch. Als wie Herr Sani geschrieben, die Eltern oder die Großeltern denken, weil sie Eltern sind und deshalb wollten sie immer Recht haben. Und meistens haben sie auch Recht, das Erfahrung kriegt man auch mit der Zeit. Und wir sind nicht zustimmen. Und die Schwiegereltern expektieren von uns, alle Dinge zu tun, aber wir haben keine Zeit. Manchmal, ich möchte Medizin oder Yoga machen, aber ich finde keine Zeit für mich und dann ich bin sehr, sehr gestresst. Dann ich höre, wie Suminder gesagt, ich lese dieselbe Bücher Secret und es gibt mir die positive Gefühle. Ich höre motivierende und inspirierende Videos und ich sehe weil ich möchte meine Deutschkenntnisse auch verbessern, dann manchmal sehe ich deutsche Staffel und Filme und höre gut Musik und ja, die Lösung oder die Strategien, die ich finde, ist nur die Toleranz. Und die Beziehungen mit ihren Eltern oder Schwiegereltern und ihren Kindern mussten verbessern. Und es gibt manchmal Missverständnisse auch. Children können nicht verstehen, dass wir sind auch sehr, sehr beschäftigt und sie sind ihre Dinge selbst machen. Aber Kinder auch expektieren von uns, dass wir sind immer bereit für sie. Sie sind nicht helfen und es gibt viele Probleme und Konflikte. Aber wenn ich sehr stressig, dann, wie ich schon gesagt habe, ich höre gut Musik, ich möchte meine Deutschkenntnisse verbessern und ich ich mag Meditationen und Yoga und ich lerne und ich mag mich beschäftigen. Tatsächlich, ich mag mich beschäftigt und dann ich denke, lass los, vergeben und vergessen und selbst expektieren. Sie können nicht andere blamieren.
Und sie sind ihre Aufgaben und andere Dinge machen. Und ich mache mich immer beschäftigt. Ja, das ist alles. Dankeschön. Sehr schön. Also was Sie alles machen, sind vielleicht Ihre Hobbys. Ja, also ich war ja beim Fehlerweg. Was Sie alles machen, sind vielleicht Ihre Hobbys, und wenn man Hobbys übt, fühlt man sich zufrieden. Okay, ja gut, das wäre auch ja eine gute Lösung. Hallo? Hallo? Ja, bitte. Hallo? Ja, bitte. Ja. Hallo? Ja, wir hören Sie. Ja, Genau. ja, das ist alles. Danke schon für Ihre Aufmerksamkeit. Ja, und bitte schon. Und meine Fehler. Also das ist egal. Hier, wir alle lernen eigentlich. Also Sie sollten nicht so viel denken. Hier sprechen wir alle, aber durch Sprechen lernen wir. Deshalb sind wir hier zusammen. Das ist egal. Genau, deswegen sind wir hier, ja. Richtig. Aber ich bin nicht so flüssig wie andere. Nein, das denkt man. Es gibt auch einige Menschen, einige Studenten oder Freunde, die auch das Gleiche denken. Sie denken, sie vielleicht als Vorbild. aber ich denke, ich möchte versuchen. Ja, das wäre wunderbar. Ja, und das ist dann nur ein Versuch, unsere Sprache zu verbessern. So wir sind alles in dem gleichen Boot, kann man sagen. Ja, so ich möchte circa einmal versuchen. Ja, man sollte versuchen. Jitendra will was sagen. Ja, Gehlot, bitte. Ja, guten Morgen. Okay. Also heute reden wir über ein bisschen kompliziertes Thema. Und ja, für mich über das Thema, das ist ja sehr leicht zu sagen, aber sehr kompliziert oder schwierig zu schaffen, zu üben. Und ja, aber lassen Sie mir versuchen etwas. Und ich glaube, dass Family führen oder Beziehung verwalten ist genauso wie ein großes Geschäft führen. Und das ist sehr kompliziert. Und wenn wir herumsehen in unserer Family, alle Menschen, alle Family-Mitglieder, sind in verschiedenen Phasen des Lebens. Kinder ist auch da, dann wir haben Jugendlich, dann auch mittlerer Alter und Alter. Und phasenweise sie haben verschiedene Gedanken, Sorgen, Angst, Kenntnisse, Wissen und so viel Unterschiede gibt da. Und ein Kompromiss, Koordination zu bringen oder halten ist hier ein sehr wichtig oder schwierig Aufgaben. Aber wir müssen das versuchen. Und ich glaube, das Glück auch spielt eine große Rolle. Und es gesagt wird, dass nach Heirat, man Anfang, zweite Halbe des Lebens. Und je besser Verständnis ein Paar man bekommt, Ehepaar bekommt, desto besser man kann man diese Leben führen. Ja. Genau. Ja, gut. Okay, Surya, willst du auch was sagen? Seit 2 Tagen, Surya ist auch da, oder habe ich es vielleicht nur heute beobachtet, gesehen? Okay. Hallo? Ja, bitte. Hast du auch irgendwann Konflikt im Leben? Oder bist du konfliktfrei? Ja. Bitte. Ich habe von
Ich denke, dass nächstes Mal würde ich besser terminieren. Okay, ja, das ist auch okay. Aber am ersten Tag hatte ich auch das Gefühl, dass, oh mein Gott, ich spreche und alle hören und dann, wenn ich als Lehrer Fehler begehe, dann lachen die Leute aus. Aber ja, kein Problem. Heute musst du nicht sprechen, vielleicht morgen oder irgendwann, wenn du gut fühlst. Ja, bitte. Ja, ich möchte, wenn Sie mir Chance geben, ich möchte morgen sprechen. Ja, jeden Tag hat man hier Chance. Bitte, gerne. Raj. Ja, Rajan. Ja, sorry. Ja, es gibt viele Konflikte in unserem Leben. Und ich habe auch einige Konflikte. Entschuldigung, beim Fehler habe ich vielleicht das gestoppt. Es tut mir leid. Ja, nochmals bitte. Das wurde gestoppt. Ja, Surya. Hallo. Surya, also das wurde beim Fehler gestört, ja. Mikrofon ist aus. Oh, schade, vielleicht kann er nicht. Ja, Rajan, wolltest du was hinzufügen? Ich möchte etwas fragen, Ja, bitte. bevor das Gespräch. Frau Suminder hat etwas gesagt und das ist vielleicht sehr natürlich und das ist sehr aktuell, die persönliche Situation. Während persönlicher Situation wird man vielleicht emotional und hat man vielleicht keinen Ausweg und kann man nicht vielleicht etwas machen. Aber gibt es auch einige Lösungen? Was soll man in dieser Zeit vielleicht machen? Oder was soll man in dieser Situation machen? Oder vielleicht die Zeit ist die beste Lösung. Soll man alles losgehen? Ist das die Lösung? Kannst du uns helfen, Frau Suminder? Ich würde mal sagen, dass anhand der persönlichen Beispiel, dass immer wenn ich mit meinem Mann streite, dann kann ich nicht einfach mich an der Zeit abhängig machen, weil dann ist es, also eine Sekunde scheint so lang, so das kann ich nicht machen, aber wenn ja schon mit meinen Eltern oder meinen Schwiegereltern oder meine Geschwister es umgeht, dann also versuche ich bei der Zeit das zu reparieren, was schon in Konflikt ein bisschen zerstört wird. Und, aber mit meinem Mann kann ich nicht diese Zeit haben. Also kann ich nicht alles Zeit verlassen. Und wie ich schon gesagt habe, dass ich lese dieses Buch Rhonda Byrne und ich würde Ihnen auch das vorschlagen, also durchblättern Sie dieses Buch einmal. Das ist sehr, sehr wunderbar und Sie werden schon so ein gutes Gefühl haben. Und ich weiß, vielleicht die Männer stimmen nicht dazu, weil mein Mann stimmt auch nicht mit mir zu, weil er sagt, dass ich kann nicht im Konflikt das Buch lesen und so weiter machen. Aber ich denke, dass man soll einmal versuchen, das zu machen und dann zu erfahren, weil wir sind hier in die Welt gekommen, um sich zu verbessern, um sich zu ändern. Und ohne sich zu ändern geht es nicht, leider. Und deswegen sind wir hier, was Schönes zu machen. Und ja, das können Sie vielleicht tun. Hallo? Okay, vielleicht mit der Zeit vielleicht reparieren Sie alles. Das ist vielleicht die Lösung. Und auch ich muss auch das Buch lesen. Ja, würde ich mal sagen. Und wenn Sie das Buch lesen, werden Sie das einsehen, dann sofort ist das alles repariert. Aber wenn das Problem ist nicht bei Ihnen, vielleicht das Fehler ist nicht bei Ihnen,
dass Fehler ist vielleicht bei anderen. Dann sollst du auch selbst reparieren oder die andere soll etwas machen? Ja. Mit ihre Gefühle, wie ich schon gesagt habe, dass in diesem Buch ist es auch geschrieben, dass wenn jemand ihnen was weh getan hat, dann also denken Sie in solche Richtung, dass der Mann kommt zu dir und er verzeiht sich. Also das ist schon daran zu denken. Und vielleicht können Sie mit diesem Mann also einfach ruhig unterhalten und diskutieren, dass du so und so was Negatives gemacht hast und das soll nicht so sein. Du bist auch Mensch, ich bin auch Mensch. Wenn ich sowas mit dir gemacht hätte, wie hättest du dann gefühlt? Und vielleicht, also in den meisten Fällen funktioniert es sehr, sehr gut in meinem Fall, also in meinem Leben. Und vielleicht können Sie das versuchen und mir Bescheid sagen, wie es geht. Und dieses Buch ist leicht am Internet in PDF-Form vorhanden. Können Sie das herunterladen und lesen? Können Sie bitte Ich werde mal im Chat schreiben. Das Secret? Secret. Ich habe auch dieses Buch so viele Mal gelesen und es ist ein wunderbares Buch und Sie können alle Lösungen in diesem Buch finden. Und Sie haben Es ist 3 Teile. Es ist 3 Teile. aber ich habe nur die 2 Teile gelesen. Ja. Es ist ein In English, das book is über what you will till you will become. in Englisch und in Hindi auch. Es gibt in Hindi auch, ja. Und wenn Sie diese Buch lesen, dann Sie sind alle positive Gefühle finden. Und Sie können alle Lösungen Ihrer Probleme und Konflikten sich selbst finden. Jason, wir haben so viele Ideen bekommen, wirklich. Und wenn man so offen über Probleme diskutiert, dann warum entstehen die Probleme? Ja, wirklich tolle Ideen. Vielen lieben Dank. Und wenn wir irgendwann Fehler begehen, dann sollten wir auch das offen uns vielleicht entschuldigen. Das könnte niemandem schaden. Ja. Vielen lieben Dank, Freunde. Das war wunderbar.